Was ist die Mehrzahl von Milch? Boah, wenn du das weißt, crazy. Die Mehrzahl von Milch? Ja. Ja, Milch? Nein, die Mehrzahl von Milch. Kennst du Milch? Das weiße Ding, wo aus der Kuh rauskommt. Ja, war ein Spaß, Alter. Also nochmal überlegt. Was ist die Mehrzahl von Milch? Milch. Ich hab was anderes verstanden, Alter. Nee. Nochmal. Ja. Die Mehrzahl, ich weiß, es ist schwierig, aber es gibt die Mehrzahl von Milch. Gibt's doch gar nicht. Doch? 5 Milch. Was? 5 Milch? Ja, 5 Milch. Das haben wir doch schon mal gehabt, Milch. Milch. Nein! Ja, was denn sonst? Also, ich bin gespannt, ob die Leute es wissen. Servus.